So, hallo, ich bin der Markus vom Sautershop und zeige euch heute die neue Woodpeckers Einstelllehre. Super vielseitig, super präzise verarbeitet und super fein einstellbar. Los geht's! Also Nu, alle Maschinen eingestellt, egal ob das Werkzeug von oben oder unten kommt. Beide Skalen sind vorhanden, beide sind metrisch, einsteckbar ist es oben rein. Ciao.